Der kleine Taucher Glucki und seine Freunde Tim und Tom waren von dem kleinen Pinguin, dem sie einen Frack hatten machen lassen, zu einer Delfinhochzeit eingeladen. Als es dann soweit war, liefen sie zu ihrem Boot, Glucki setzte den kleinen Pinguin in den Bug der Koralle und Tom wischte noch einmal kurz über das Boot, Tim ließ den Motor an und die Koralle tuckerte auf das offene Meer hinaus. Unterwegs banden sie Seerosen, die sie am Vortag gepflückt hatten, zu einem stattlichen Hochzeitsstrauß zusammen. Plötzlich rief der kleine Pinguin, »Halt! Wir sind da!« Glucki warf den Anker, Tim stellte den Motor ab und Tom nahm den schönen Seerosenstrauß. Dann ließen sich alle, der Pinguin voran, auf den Meeresgrund hinab. Da waren die Brautleute, die Tochter des Häuptlingsfisches und der Sohn des Häuptlings vom Nachbarrudel. Daneben schwammen die beiden Väter und die beiden Trauzeugen, der Mondfisch und der Hai Paul. Der kleine Pinguin und seine drei Freunde wollten gerade näher kommen, da schwammen die Wächter des Häuptlings, zwei Schwertfische, heran. Sie kreuzten die gefährlichen Schwerter und sagten schroff, »Menschen sind zu der Hochzeit nicht zugelassen!« Da rief der Pinguin, »Wenn meine Freunde nicht mit dürfen, dann will ich auch nicht zur Hochzeit.« Der Mondfisch und der Hai hatten bemerkt, was hinter ihnen vorging. Sie flüsterten dem Brautpaar etwas zu. Ein würdiger Tintenfisch wollte gerade die Flossen des Paares aufeinanderlegen, da geschah etwas Ungeheuerliches. Die Braut fing bitterlich an zu weinen. »Wenn Glucki, Tim und Tom nicht mitfeiern dürfen, dann will ich auch nicht heiraten«, schluchzte sie trotzig. »Wir sind Glucki, Tim und Tom«, wollten die Delfinväter wissen. »Drei kleine Taucher«, sagte die Braut, »die nur Nützliches tun.« »Sie sind die besten Freunde der Fische«, sagte der Bräutigam, »man kann sie nicht ausladen.« Die Delfinhäuptlinge sahen das ein. Sie schwammen zu den drei Freunden, entschuldigten sich und sagten höflich, »Ihr seid herzlich willkommen.« Es wurde dann alles noch sehr feierlich. Der Tintenfisch legte die Flossen des Brautpaares aufeinander und rief, »Viel Glück, viele Kinder und ein langes Leben!« Eine Glockenboje läutete, die Väter waren gerührt und Glucki, Tim und Tom waren überglücklich, dass sie doch bei der Delfinhochzeit dabei sein durften.